So, da, grüß dich zurück bei Juiced 2. Heit is der 24.11. um 14:50 Uhr. Wir werden jetzt einige Rennen angehen. Ja. Und dann werden wir eh weiterschauen, wie es weitergeht, was wir weitermachen. Ich weiß es nicht. Nö. Werde mindestens Zweiter bei einer Rundstreckenmeisterschaft. Okay. Boah, 50.000 Kröten. Ist das geil. Gut. Wart mal, wie schaut denn die Leistungsspanne bei ihm aus? Spanne. Wir nehmen ihn. Ja. Ein Ausscheidungsturnier hat drei Runden. Die Fahrer treten paarweise gegeneinander an und die Gewinner kommen eine Runde weiter. In Runde 1 kämpfen vier Fahrerpaare um den Sieg. Zwei Gewinnerpaare kommen in die nächste Runde und so weiter, bis nur noch zwei Fahrer im Finale sind. Viel Glück! Ja, danke schön, Mausel. Folgendes. Diese Woche, also in diesen vier Tagen, die jetzt kommen, von Montag bis Donnerstag, werden diese Episoden etwas kürzer. Hat private Gründe. Ich hab zwar Frühschicht, aber ich hab am Nachmittag einiges zu tun. Und für Donnerstagnachmittag hat sich nämlich noch was ergeben. Das erzähl ich auch gleich einmal. Weil wir uns zuerst einmal mit dem Tyrone herumgeschlagen haben. Ich hab jetzt nämlich knapp eine Woche nimmer Juiced gespielt. Brauch ich wieder drei, vier Runden, bis ich drinnen bin. Ups, ich glaub, Wagen 1 wollte diese Reifenwand eigentlich nicht rammen. Na, nicht unbedingt. War nicht beabsichtigt. Ich hätt ja wollen den Ford, hätt ja wollen im... Ich wollt den im Starsky und Hutch Style herrichten. Aber leider hab ich die Querstreifen nicht gefunden. Vielleicht gibt's es ja, aber ich bin ja zu blind für das. Eine kleine Spontanverschönerung für Wagen 1. Ja. Jetzt nicht nur, dass ich am Freitag, Freitag Zmittag geht's ab von Leoben nach Wien. Nummer 1 ist fast fertig. Am Donnerstag nach der Nacht, nach der Frühschicht geschwind heim. Ein schrecklicher Aufprall an der Wand von Wagen 1. Ich glaube, der ist... An mich kommt keiner ran. Scheiße. Weiter. Ja. Weiter. Ja, ich will das nochmal machen. Was wollt ich jetzt sagen? Wo bin ich jetzt stehen geblieben? Genau. Am Freitag Zmittag geht's nach Wien. Am Donnerstag nach der Frühschicht muss ich ganz geschwind heim, ein bissel was herrichten noch für den Freitag und so gegen 18 Uhr, ja, so gegen 18 Uhr geht's dann los in Richtung Mürzzuschlag in den Stadtsaal. Dort hat meine entdeckt, am Donnerstag tritt in Mürzzuschlag der Alf Beuer auf, den wollen wir uns anschauen. Wie alle in die Luft gehen. Er Schauen wir noch einmal. Das hier geht nicht. Zeit für ein Rundstreckenrennen. Im Laufe der ganzen Wochen, oh, die Frieda läuft gleich mal durchs Auto, auch schön. Dann muss ich am Montag nach der Arbeit gleich nochmal in die Firma zugefahren, da muss ich ein bissel was erledigen. Am Montag dann noch die Karten holen für den Donnerstag und am Dienstag muss ich nach der Hacken von Kapfenberg auffahren, Zeltweg in die Werkstatt, weil ich was erledigen muss. Also ich hab die Wochen genug zu tun, ich werd die Wochen net viel zum Aufnehmen kommen. So weit hab ich für die Wochen eh vorproduziert. Vier Skyrim-Folgen kommen. Einmal The Long Dark muss ich aufnehmen. Ja. Das ist die Wochen mein Tun und Lassen. Also ich hab die Wochen net viel Zeit. Und nur, dass du das weißt, von Kapfenberg auf Zeltweg sind's auch ungefähr, glaub, 65 oder 75 Kilometer. Also ich hab genug zu tun die Wochen. Es ist, ja, es geht drunter und drüber. Ein schrecklicher Aufprall an der Wand von Wagen 1. Ich glaube, der ist raus. Na. Dank Wagen 1 liegen nun lose Reifen auf der ganzen Strecke. Schau. Bastardkurven. Oh, Wagen 1 fährt mit Höchstgeschwindigkeit in die Mauer. Der, ja. Wahnsinn. Na, wirklich wahr, heißt. Was für ein Sieg! Also so is es sei, Mädel. Gut, Frieda. Ja, also das ist meine ganze Woche jetzt, die ich vor mir hab. Wird lustig. An der Bucht geht es heiß her. Vorsicht vor Bayside Hustle. Hatschi, also Hustle. Das ist einfach zu verstehen. Zeit für ein weiteres Rundstreckenrennen. Wir stecken mittendrin in diesem Ausscheidungsturnier. Das ist das Halbfinale. Jetzt geht's los. Warte mal. Das ist unser Auto. Können wir da Wette eingehen ums Auto? Gut. Das ist cool. Nur eine Sache. Heb dir das Anrempeln für die Tanzfläche auf. Wer will denn die schon anrempeln? Ich net. Wie gesagt, vielleicht können wir uns unser Auto wieder zurückholen vom Leon. Das war schön. Wir werden halt wieder ein bissel asozialer fahren müssen, gell? Also mit dem musst rechnen. Also Asozialität gehört da in dem Spiel hochrangig dazu. Ups, ich glaub, Wagen 1 wollte diese Reifenwand eigentlich nicht rammen. Na. Und wer die letzte Episode gesehen hat, dann habt ihr gesehen, wie asozial das Spiel noch wird. Wow, Wagen 1 ist gerade gegen eine Reifenwand geknallt. Das hinterlässt Hindernisse auf der Strecke. Wagen 2 setzt Nitro ein und fährt am Limit. Wagen 2 hatte einen Unfall mit der Wand. Das müssen wir uns für das Best-of aufheben. So. Seht euch Wagen 1 an. Er fackelt mit seinen Nitros förmlich die Strecke ab. Oh, das muss wehtun. Wagen 1 ist gerade mit der Wand zusammengekracht. Was stimmt nicht mit dir? Hey, das ist die Frieda, die ist generell ein bissel asozialer, also bitte. So. Ja. Du Weichbirne, du. Hey! Du hast mein Auto, du Sau, du. Juhu, was für ein Rennen! Du hast mein Auto. Und ich werde es mir zurückholen. Und jetzt, was mir grad einfällt, siehst, ich hoff, ich vergiss net beim Schneiden. Ich werd dann noch gleich auf einen Kommentar eingehen. Es ist Rush Hour à la San Francisco. Willkommen auf San Frantic. San Frantic? Das hier ist ein einfaches Rundstrecken-Event. Na bitte, Gorsche. Das Finale des Ausscheidungsturniers und die Spannung steigt. Braucht man Opel? Na. Ist sie tapfer? Sehr brav. Toll, ich werde wie ein Adler fliegen. Ja, dann pass auf, dass der Adler vor lauter Übergewicht nicht abstürzt. So. Ich kenn die Strecken noch net. Auf was wollt ich jetzt eingehen? Genau, auf folgenden Kommentar. Und zwar, es hilft mir nix, Ronny, wenn das Spiel vielleicht fahrbar ist, so wie Need for Speed Heat. Es ist die Aufmachung an sich selber, was mir nicht zusagt. Schon wieder Crews. Bitte, dann lasst doch den Spieler mal selber eine eigene Mannschaft gründen oder Sonstiges. Würd ich weitaus spannender finden. Ich kann mir ja da auch Mannschaftsmitglieder anheuern. Nach meinem Geschmack. Warum geht das in Need for Speed nicht, ne? In Race Driver Grid hast du ja auch kennen eine Mannschaft aufbauen. Warum geht das nicht? Sind Ghost Games behindert für das? Ich weiß es nicht, keine Ahnung. Wagen 1 erfüllt hier die Erwartungen. Das ist eine persönliche Bestzeit. Beeindruckend. Wagen 1 hat die Führung übernommen. Und wenn a Kiestschoa in 12 Episoden die Hauptgeschichte durchspielt, das ist mir dann a bissel zu wenig. Ist das jetzt schon bei mir Episode 11? Scheiße, ist das jetzt bei mir schon Episode 11, die ich da grad aufnehm? Und ich hab noch nicht einmal ein Viertel geschafft von dem, was mir das ganze Spiel noch bietet. Das ist das, was ich mein, ne? Und du hast da aber kein Open World. Du hast da wirklich, ja, ein lineares Design, sagen wir mal so. Ich bin so blöd. Die Selbsterkenntnis schon wieder, gell? Na, wie gesagt, Ghost Games haben dreimal die Chance gehabt, wie's der Tim auch gesagt hat. Sie haben dreimal oder viermal sogar schon die Chance gehabt. Und na, mag ich nimmer. Oder vielleicht, scheiße. Ah, hammer noch e Runde, sehr gut. Oder vielleicht san mer einfach schon zu alt für das Crew und das, ja, diese, weiß ich net, diese Sprache, was die sprechen. Da is mir der Humor, den das Spiel hat, mit die NPCs und hin und her, bei weitem lieber. Aa wann die Sprachsamples jetzt net unbedingt umfangreich san, der Witz dahinter, der macht's aus. Ich mein, es ist zwar salopp formuliert, sehr oberflächlicher Humor, aber der gefällt mir irgendwie. Du hast ja in Episode 10 gesehen. Uah! Ja! Ja! Sehr brav, Friederchen. Yippie! Da springt sie jemand um wie e Hans im Glück. Sehr gut. Brav, gefällt mir. Ich werd mich da jetzt verabschieden. Werd jetzt dann gleich die nächste Episode aufnehmen. Zwei, drei, ja, vier Episoden muss ich für diese Woche noch aufnehmen. Heute mach ich mal zwei und wenn ich dazu komm, die Woche dann noch zwei. Eine Episode am Tag wird sich ausgehen die Woche. Es wird die Woche sehr knapp, weil meistens zwischen 8 und 9 liegen geh und den Abend möcht ich dann schon ein bissel in Ruhe auch genießen, gell. Also dann danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal und ich hoff, du bist wieder dabei, wenn's dir gefallen hat. Da kann ich nur sagen, baba.